Die Insel Guarello im Süden Chiles in der Region Patagonien. Zehntausende Liter Dieselkraftstoff sind hier auf dem Gelände einer Bergbaugesellschaft ausgelaufen und in den Pazifik gelangt, teilten Behörden am Montag mit. Chile hat Einsatzkräfte entsandt, Ölsperren wurden eingerichtet. Die Bergbaugesellschaft hatte den Vorfall bereits am Wochenende gemeldet, teilte die Marine des Landes mit. Auf Guarello wird Kalkstein abgebaut. Diesel ist giftig für Wasserorganismen, selbst kleine Mengen können große Schäden anrichten. 40.000 Liter sollen hier von einem Terminal ins Meer gelaufen sein. Eine Untersuchung des Vorfalls wurde in die Wege geleitet.